So, jetzt hab ich 's richtige Mikrofon dran, jetzt könne mer aa anfangen. Servus, habe die Ehre, hallo und herzlich willkommen zu einer diesmal wieder normalen Folge Bayerisch für Anfänger. Heutiges Thema ist Gschirr und Bsteck, also Geschirr und Besteck. Da fangen wir gleich mit dem Besteck an. Als allererstes haben wir da die Gobel. Die Gobel ist eine Gabel. Da wird einfach das B durch ein W ausgetauscht, Gobel. Des Weiteren haben wir da einen Leffel. Ein Leffel ist ein Löffel, wird das Ö durch ein E ausgetauscht. Leffel. Was darf da dabei natürlich nicht fehlen? Ein Messer. Ein Messer ist ein Messer. Eine etwas speziellere Form des Messers ist noch ein Schneidteiferdl. Ein Schneidteiferdl ist ein kleineres, sehr scharfes Messer, das eigentlich in der Küche zum Kochen mit benutzt wird. Das wird bei uns als Schneidteiferdl bezeichnet. Zu guter Letzt beim Besteck haben wir dann noch den Suppenschöpflöffel. Das ist ein Schöpferleffel. Wobei wir dann auch schon beim Geschirr wären. Da geht's natürlich los mit dem Teller. Das ist der Taler. Des Weiteren haben wir dann ein Schisserl. Das heißt, eine große Schüssel war eine Schissel und eine kleine Schüssel, Verniedlichungsform mit dl, Schisserl. Zum Trinken brauchen wir ja auch was, deswegen haben wir ein Glasl. Und für den Durst hinten auch ein Stamperl. Und für die Tee- und Kaffeetrinker unter euch gibt's dann natürlich auch noch das Hieferl, manchmal auch Häferl genannt. Das ist eine kleine Tasse und eine große Tasse bezeichnet man als Humpern. Ein sozusagen Spezialgerät hab ich noch mit in diese Folge gepackt und das ist das Nudelholz. Der wird bei uns als Nudelwalkern bezeichnet. Das kommt vom Walkern oder Walchern, was so viel bedeutet wie durchkneten oder ausrollen. Das war das Walchern, also die Nudelwalkern oder Nudelwalchern. Somit wären wir dann auch schon am Ende dieser Folge Bayerisch für Anfänger angelangt. Ich darf mich an dieser Stelle sakramentisch bei euch bedanken. Wir haben aktuell bei 670 Abonnenten, irgendwie sowas. Und es ist also wirklich der Hammer aktuell, was da anläuft. Ich krieg einen Haufen Kommentare. Ich werde auch wirklich die Fragen noch beantworten, das sind noch da. Aktuell bin ich dann auch zu finden auf der Website von Bayern 3. Ich verlinke euch das. Großes Dank auch an Bayern 3. Super Seite, die da gestaltet worden ist. Wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Mal. Ihr dürft wie immer Kommentare, Abos und Likes da lassen. Bis zum nächsten Mal und denkt allweil dran, seid freundlich. Servus.